Aber erst dann dort. Willst du mit oder ohne Zunder? Alles klar. So, erster Tag auf dem Bau. Hundeanreicherung. Boxbergrampe. Okay, Marschi, ich guck. Lass doch einen Profi springen. Von wo ist die beste Perspektive? Ja, der hält sowieso nicht. Gut, der ist sicher. Aber warte, wir müssen erst mal Zunder und... Gönn mal Kamera. Das geht So, Leute. Dann noch. Hallo, Jans. Aber erst dann dort. Willst du mit oder ohne Zunder? Alles klar. So, Männer. Ja, genau. Marschi steht da oben. Der wird das gleich über diesen Zunderhaufen springen. Feinstes Zunder, das ich mit Mari gerne Moin, Leute. Ja, genau. Der Martin. Liebe Kniebel am Start. Ja. Ganz ruhig. Mein Meister hat angemacht. Warte noch ein bisschen. Die Saison ist eröffnet. Los, Rede, Diggi. Los. Okay, Ja, Freunde. Mach ich dafür mit deinem neuen Wagen fahren? Nee. Hannes? Komm. Ja, der Logo.